Angeblich unterhielt die Division eine Black-Ops-Abteilung. Lennox war einer von ihnen. Natürlich nicht offiziell. Ich soll Ihnen glauben, dass eine Terrorzelle für uns gearbeitet hat? Glauben Sie, was Sie wollen. Lennox taucht in keinen Akten auf. Es gibt also keine Beweise. Sehr praktisch. Lennox war für den Anschlag im Kongo verantwortlich und auch für die Philippinen. Er war ein professioneller Auftragsterrorist. Lennox hatte alles im Griff. Ein Ablenkungsmanöver hier, eine Intrige dort und schon geriet die Lage außer Kontrolle. Dann passierten die ersten Fehler. Teure, blutige Fehler. Also hat die Division beschlossen, ihn abzuservieren. Das sollte Miami erledigen. Lennox hat sie alle erledigt, ohne mit der Wimper zu zucken. Danach war alles anders. Und was hat sie Ihnen noch erzählt? Lennox war der meistgesuchte Mann der CIA. Er hatte zwar einen neuen Namen und ein neues Profil, aber er war es. Der meistgesuchte Terrorist der Welt war einer von uns. Und Sie haben ihr geglaubt? Ja, warum nicht? Was war Ihre Aufgabe beim nächsten Einsatz? Die Zerstörung einer als Stahlwerk getarnten Waffenfabrik. Die Division hatte die Idee, wenigstens die Aktivitäten von Seventh Wave zu stören. Da aber ein regulärer Angriff als zu gefährlich und politisch brisant eingestuft wurde, haben sie McCarvers Team angeheuert. Für diesen Job hätte sich bestimmt kein Mensch freiwillig gemeldet. Und somit grüß dich zurück zu Black im Stahlwerk. Jawohl. Es wird wieder heiter, heiter, eiter. Wart a bissel, haben wir vielleicht eine andere Waffe dabei? Ah. Boah. 3, hier ist 2-1. Kommen Sie zum Hauptgebäude. Wenn ich jetzt zum Hauptgebäude gehe, sterbe ich. Mädchen. Ich würd mal ein bisschen mitdenken. Зачистить квартал! Муциана! Muzianer? Was? Was ist das? Was ist das? Kenn ich nicht. Стой здесь! Alter! Прикрой! Атакую! Всё понял! Ja, ja, ich hab's eh gehört. Bin eh dabei. У нас гости! Wir müssen ein bissel aufpassen. Ich glaub, wenn ich mich recht erinnere, hier im Stahlwerk bekommen wir die Magnum. Gusch. So. Jetzt haben wir ihn aus dem Leben subtrahiert. Цель опознана! Ihr seht es ja, was die aushalten. Ah. Sehr gut. Ene, mene, mu. Und raus bist du. Ja, ja, hab dich gehört. Ich brauch dich. Gut. Was? Kurzer Augenblick. So. Was hammer hier noch? Ah, ihn. Boah, dieser Waffensound. Oh. MX-20 Seal-Magnofon. Na bitte. Es hat jetzt so ausgeschaut, als wär hier einer gestanden. Naja. Ob's die ein bisschen ernst meinen? Ja, genau. Genau mein Humor. Hier 2-1. Sehen Sie Rauch oder Schornsteine? Ja. Hoppala. Dort müssen wir hin. Ja, wir stehen vor einem Minenfeld. Richtig gesehen. Sie sind nicht in Position. Hören Sie? Sie nähern sich einem Minenfeld. Sie haben keine Zeit, es zu umgehen. Rücken Sie weiter vor und achten Sie auf Stolperdrähte. Wenn es so nicht hilft, gell? Muss ich zuerst ihn machen. Geht nicht anders. Sorry. Ich hab keine Granaten mehr. Sonst würde ich mir jetzt hier den Weg freibomben. Ah! Tja, wenn man vom Teufel spricht. Oh. Ein Schalinchens Schalinchen. Занять отметку! Dieses Spiel ist ein Wahnsinn, ehrlich. Es ist mittlerweile 20 Jahre alt, gell? Also, wow. Naja, ich hör euch eh. So. Keine Ahnung, wie lang die Mission geht, aber die... Wart a bissel. Jetzt kommt noch das Stahlwerk selber. Und ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, geht's dann in den Keller runter in die Waffenfabrik. Aber wir werden's dann eh gleich sehen. Keine Ahnung. Weiß ich nicht mehr. Da hat's ihm grad den Helm ausgezogen. Jetzt nehmen wir gleich alles mit, was wir so kriegen und finden. Scheiße, keine Granaten mehr. Nehmen wir ihn einfach mal unter Dauerflatulenz. Was hältst du davon? Gar nix, gell? Nö. Ich bin mir jetzt nicht mehr sicher, wie lang wir brauchen werden für die kommenden Missionen. Aber sie werden jetzt aber auch ein bissel länger. Ah. Kann nur sein, dass ich sie dann in zwei Teile schneide. Das weiß ich aber alles noch nicht. Wenn sie länger gehen sollten, weiß ich noch nicht. Schauen wir mal. Finde einen Weg durch das Minenfeld. Primärziel erreicht. Wow. Ja, hier bin ich, du Affe. Jetzt muss der erst nachladen. Ich halt den Typen nicht aus. Aber ich kann mich erinnern, da kommt eine Stelle, da verzweifle ich ab und zu. Aber ich weiß nicht mehr, wo die ist. So, hier rauf. Ja, ja, gutes Echo. Zuerst sterben und dann 70 Sekunden später. Achtung, aufpassen! Warum? Schau. Toll, du Heinz, du hast eine Wand erschossen. Feind in Deckung. Ich hab ihn. Feuere! Haha. Wart a bissel. So, jetzt sin ma voll. Kurzer Augenblick. Müssen wir uns jetzt a bissel den Weg erleichtern. Hier hammer noch a paar Fässer und hier hammer noch a paar Fässer. Über Ihnen! Открываем огонь! Ja, ja, ich kenn den Weg noch so halbwegs. Okay. Nö, das geht nicht mehr in die Luft. Ja, jetzt sind wir im, ja, ich weiß schon wieder. Ja, ja, du Atakuyo, du. Schau. Zu blöd zum Scheißen heute. Mädchen, du hilfst mir gar nix. So. Jetzt hammer das. Ja, schöne Waffe, Meister. Du bist so toll, ehrlich gesagt. Du sollst ein Spitzenagent sein. Schrecklich. Boah, die Waffe ist so gut, wenn man damit umgehen kann. Okay, leck mich doch am Buckel, Alter. So. Medikit, danke. So, da war ja nix. Gibt's hier was für mich? Danke. Ja, komm einfach runter, dann diskutieren wir es uns aus bei einer Tasse Tee. Bei einer Tasse Tee und Sudoku. Was? Kloing. Na komm. Du Deppert. Okay. War das dieser Turm oder war das der zweite? Ah ja, da weiß ich schon, was kommt. Das ist lustig, ja. Мы их видим! Hier 2-1. Habe kein freies Schussfeld. Ich wiederhole. Habe kein freies Schussfeld. Ich kann Ihnen keinen Feuerschutz geben. Over. Mädchen, halt die Schnauze! Sorry, meine Ausdrucksweise. Wow. Ja, leck mich. So, hab ich keine. Alter, diese Waffe ist so überdrüber. Habe wieder Kontakt. Bleib auf Empfang. Schön für dich. Kontakt rechte Seite. Danke. Verliere Sichtkontakt. Aber woher kenne ich diese Synchronstimme noch? Von der Dame, ich weiß nicht mehr. Schau. Wo ist dieser Raketendulli? Hier bin ich. Ah, das war sie. Sehr gut. Ja, ja. Wow. Boah, die werden uns das Leben noch so zur Hölle machen, die Jungs. Was? Serizawa? Überlebte Godzilla 2 nicht, ne? Was? Naja, hier ist nix. Okay. Na klar. Ach so, unser Superagent hier kann ja nicht springen. Naja. Jetzt gibt's mal was aufs Öhrchen. Nee, das machen wir Kenny-like. Warte ein bisschen. Das ist so geil. Wo war denn der Typ jetzt? Ich wurde ja von der Seite erwischt, oder war das die Rakete? Irgendwie will ich die Magnum jetzt nicht weggeben. Jetzt ist nur die große Frage, wie viel Muni, dass ich, weißt du was, nee, hier hab ich fast keine Muni mehr. Hier hab ich nur dich. Magnum. Weißt du was, dann gib her die. Ja, für sie werden wir noch eine Muni finden, hoff ich halt. Schauen wir mal, weiß ich noch nicht. 4, hier 2-1. Ziel verkabeln. Wir sind spät dran. Sprengen Sie die Ausrüstung und verschwinden Sie da. Out. Wow. Und du willst der Top-Geheimagent sein, dass ich nicht lache. Aber ich brauch Heilung. Oh nein. Ja, jetzt geht's durchs Stahlwerk. Das wird jetzt noch ein bisschen dauern. Ich werde hier nun mich verabschieden. Und beim nächsten Mal geht's durchs Stahlwerk. Ich hoffe, du hattest jetzt ein bisschen Spaß hier bei der Geschichte. Ja. Baba derweil.